Hey Karl-Heinz, hey, kann ich dich mal was fragen? Mal eine Frage, pass auf. Hey, Folgendes, ich hab doch da diese neue Freundin schon seit 2 Monaten, weißt du, und du weißt ja, ich weiß schon immer, ich war natürlich Dings. Jetzt bin ich mit der 2 Monate und die ist jetzt schon im fünften Monat schwanger. Jetzt kann ich dich mal fragen, ob das sein kann, dass ich da wieder dermaßen drüber gerumpelt bin, weißt du, so raketenmäßig, ob das tatsächlich sein kann, dass ich da wieder so drauf bin, hä? Was? Nicht? Ding. Aha. Und was ein anderer? Hätt ja sein können. Weißt du, weiß man nicht. Weißt du, dass bei mir das praktisch so, huhu. Nicht, oder? Oh, oh.